Hello, Simon. Lass die Wut der Titanen deine Klingen stärken, Kratos. bin gefangen. Bitte hilf mir. Diese Tür war der einzige Ausweg. Jede Prüfung habe ich bestanden auf der Suche nach den Moiren. Und nun machst du alles zunichte. Du wirst deinem Ruf einfach nicht gerecht, Geist Spartas. Doch vielleicht ist dies eine Prüfung. Beobachtet ihr mich, Moiren? Gebt mir ein Zeichen! Soll ich, der große Perseus, diesen gefallenen Gott töten, damit ihr mich empfangt? Kann ich damit meine Liebste aus den Fängen des Hades zurückholen? Wenn nicht, so wird mir zumindest der Ruhm zuteil, den mächtigen Kratos getötet zu haben. Den Göttermörder. Obwohl ich glaube, dass ein Narr wie du kaum solch einen Titel verdient. Hier bin ich.